Ich bin der Strube Peter und mir steht da das Schweiß auf der Stirn. Das ist das Lampenfieber in meiner Birn. Weil heute Abend spiel ich im Burgtheater ein Schicksbiratler. Der Olle König und Ritter handt, vertieft und ansticht. Wer schandt, wer bösewicht. Wurscht, ich bin der Strube Peter. Hab eine Zogen, eine Fingernägel, sauf gern Bier und hab einen Bäcker. Trotzdem spiel ich am Burgtheater den Todesengel. Einen lotenreichen Bengel. Prost, dass die Kugel nicht raus. Das war super. Ho, ho, ho. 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 Ho, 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 ho. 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 Vielen Dank.